Oh, es Rad nicht aufgehört. Alter, mein Haus sieht so verschissen aus! Es sieht so scheiße aus! Hallo und herzlich willkommen zu einem Let's Play Minecraft! Und zwar ist letzte Woche keins rausgekommen, und zwar, weil wir keins gehabt haben, ganz einfach, aber jetzt haben wir wieder eins und jetzt geht's wieder. Genau. Irgendwie geht das da nicht, wegen dem müssen wir jetzt direkt verbinden und Server Es beitreten. geht das da nicht, deswegen nehmen wir jetzt das da. Jetzt wissen alle, was du meinst, ja. Ja, Ja, also im Video sieht man's. Ich komm grad wieder. Alter, nein, du kannst nicht grad. Alter, ich sag dir, in 2 Minuten schließt der Ihm ist Server, wenn nicht genug drauf sind. Ich sag dir, ich raste Ihm aus, wenn ist das es passiert. scheißegal. Nein, der Maxi ist schon. Ah, du bist schon auf dem Server, oder? Ich bin auf dem Server, aber es müssen drei sein, sonst schießt. Maxi, Ja, komm an. ich bin grad am Anmelden. Okay. Was ist das gesehen? Ich bin von meinem Haus runtergefallen, ich habe noch zwei Herzen. Oh, wahrscheinlich musst du halt mein neues Schwert auf dir ausprobieren, meins ist gut. Gerade weiter gehen rumklettern. Ja. Nein, ich will mich Zeit selber umbringen, das darfst du nicht. Oh, warte, ich kann mir da mal etwas einrichten. Was soll ich in meinem ersten Stock einrichten? Okay, vielleicht haben es ein paar von euch mitbekommen, aber das bezweifle ich, weil ich glaube gar nicht gesagt habe. Und zwar Oh, Bin ich auf dem Server? tue ich mein Haus abrissen und neu aufbauen. Habe ich noch Kohle irgendwo? Warte kurz. Ich tue einfach an meinem Haus weiterbauen. Es wird wahrscheinlich nie fertig, aber also ich will einfach noch den dritten Stock machen und dann ein Dach. Ja. Ich mache das nicht zum Zeitvertreiben, sondern einfach, weil mir das Haus so etwas von nicht gefällt. Es gefällt mir so nicht. Das sieht so hässlich aus. Ich habe das so hässlich gemacht. Also, muss Ja, alles weg. also es hat halt der Gino gebaut, deswegen kann es halt schon sein, dass es hässlich ist. Also ja. Also für das, dass es der Gino Ah, ich hab gebaut kein hat, ist Bett. das. Okay, ist noch ein Wunder. Also Wunder, dass es so hässlich geworden ist, ja, das weiß ich. Was? Okay, 120 Ah, das FPS. ist schön, oder ist. You are my life. You are my life. Ah, warte halt, was muss ich jetzt machen? Okay. Ah, jo, Sand verrecken. Hat er von mir Sand? Mehr Sand, nein, aber mehr Salz. Nein, Spaß, Ja, gib mir mehr von Sand. dem. Ah, da ist kein Sand. Da Ja, habe ich Sand. zwei. oh, geil, ich habe einen Kohleblock. Geil. Mein Block, mein Block. You mein Ja, Bro. ist Das so ist alles, was lustig. ich hab. Ich habe Minecraft. Ich habe nur Minecraft, mein Block und Wie viel mein brauchst du? Stock. Wie viel? Ja. Nein, ich hab doch Sand. Alles gut. Danke, dass du das so früh gesagt hast. Jetzt darf ich alles wieder nach Hause gehen. Hey, könnt ihr das Bett hier auf meiner Mine bitte nicht abbauen? Das brauche ich dann als Respawn-Dings, falls Welches? ich mal stirb. Was Das da, Was, ja. was ist, wenn wir nicht mehr als abbauen, sondern einen Creeper, der zufällig gerade. Ah, da steht. Sorry. Ah, hast recht. Also ich meine, ein Creeper, den wir Creeper gar nicht dort baut's ab. angelockt haben oder so. Nein. Hey, darf ich mein Bett so lange bei dir reinmachen, Miles? Kannst schon. Wieso? Nein, Spaß. Ist gut, meins ist das, was da ist. Ja. Ich schwul, ein Mann pennt bei Mann. Hier sind Kühe, hier machen Murmur, hier sind Kühe, hier machen Murmur. Was ist denn? Halt dein Schnauze. Halt dein Schnauz. Halt dein Schnauz. Nein, mein Schnauz wird nicht gehalten. Ist das so lustig gewesen jetzt? Es ist so behindert jetzt. Ja. So wie als würde einer halt Welle schreien, aber will leislich sein. Ja. Nein! Mein! Okay, ich darf auch. Du! Ich mein Fu. Schau, jetzt kommt Hat jemand Eisen? Was hat denn Buch? Ich habe glaub Gold noch nicht gebraucht, warte kurz. Oder vielleicht auch Eisen, kannst du schauen. Das heißt, ich darf einfach mucken. Okay, danke. Ja, wieso nicht? Okay, jetzt wird er Weil in gespammt. der letzten Folge. Weil es ist eben so, look schnell. Gino, wo ist denn nochmal Fußballtraining? Beim Hörnli Sportplatz. Hörnli, also beim Landi. Was beim Landi? Nicht? Ah, okay. Dann, Also, was meinst du mit Landi? Landau? Ja. Nein, Hörnli, dort, wo der Maximilian sein Schrebergärtli hat. Ah, okay. Nein, dann ist Wegen doch das. Schreiber. Nein, auf jeden Fall, Ding. Der Johann hat mir während der Schlagzeugstunde, also, jo, das kannst du jetzt piepsen. Mein Kollege hat mir während der Schlagzeugstunde Hey, was kann ich piepsen? Dass ich Meinem Kollegen seinen Namen gesagt habe. Egal, muss eigentlich nicht. Ah, das habe ich gar Einfach, nicht ja, gehört. einfach wegen der Schlagzeugstunde angerufen und Ding. Ich gefragt, yo, kannst du Fußball spielen? Oh, fuck, ich hab Glück gehabt. Hey, warte, kannst du noch mal wiederholen? Ich hab's gerade irgendwie nicht gecheckt. Okay, ein Kollege hat mir während der Schlagzeugstunde Ah, angerufen. während der. Aha, ich habe verstanden, weg durch Schlagzeugstunde. Nein, während, ja. Und er gefragt, ob ich komm Fußball spielen. Ich so, jo, okay, wieso nicht? Also er sagt, jo, wir sind beim Landi. Oder ich glaube, er hat sogar gesagt, beim Landhof. Auf jeden Fall, ich habe gedacht, hä, Landi, Landau. Also bin ich dort angefahren, ist niemand da gewesen, dann überlege ich so, oh warte, Landhof ist gar nicht das Gleiche wie Landau. Und jetzt bin ich halt da. Okay. Das freut mich für dich. Hä, da? Bei dir daheim? Also wahrscheinlich wieder einen heftigen Shitstorm von meiner Klasse mal bekommen, weil die Hälfte von meiner Klasse ist da gewesen und der Johann rastet eh aus, Wenn dass du ich nicht jetzt noch kommst. nicht gekommen bin. Ah. Hä? Ja, weil ich jetzt nicht gekommen bin, aber ich habe ihm dreimal angerufen, also er kann nicht wirklich etwas sagen. Er ist am Fußball spielen. Und du weißt, dass er am Fußball spielen ist, weil er es dir gesagt hat. Natürlich kann er dir jetzt etwas sagen. Was? Was? Hä, was ist? Was ist? Du hast gesagt, er kann nichts sagen, weil er hat nicht abgenommen, was du angerufen hast. Natürlich hat er nicht abgenommen, er ist am Fußball spielen gesehen und hat sich genervt, Ja, dass schon, du nicht aber er kommst. kann ja sein Handy in der Hosentasche, da gucken wir kurz drauf schauen. Ich habe ihm über eine Verteilung von einer halben Stunde angerufen, also da kann er, glaub, schon einmal drauf Ein Fußballspieler hat natürlich immer sein Handy im Hosensack, während du. Jo, nein, Siehst du, nicht das. siehst du, weißt du, ich stell mir gerade so vor, so während der WM, so der Goalie so. Oh, weißt du, wir schnell wieder angerufen. Ja, meine Freundin will etwas. Gino, Ja, was? Miles, Ja? Kann ich von dir 14 Eisen haben? Nein! Danke. Alter, selber los! Alter! Hitler is everywhere. Es tut so behindert, wenn du das sagst. Nein! Die ganze Okay, ja. Gesprächsthemen, Leute. Was gibt's für Gesprächsthemen? Das, was wir gerade hatten, ist gut gewesen. Erzähl's nochmal! 3:1. Was? Erzähl SpongeBob. Nein, ich habe gesagt, das, was wir gerade hatten, das Gesprächsthema ist gut gewesen. Erzähl's nochmal. Ach so, okay. Also, okay, nein. Das hat zu behindert angefangen. Ah, ihr könnt etwas erzählen, was ich mal im LOL Let's Play erzählt habe. Vielleicht schaut das ja nicht jeder, weißt du? Ich könnte es jetzt nochmal erzählen. Ich glaube, das schaut keine Sau. Es hat mehr Aufrufe als unsere Minecraft Let's Plays, also. Ja? Ja. Weißt du, ich erzähl's nochmal, weil während der Aufnahme haben alle ein bisschen reingeschrauen und man hat es nicht verstanden. Okay, ich habe letzten Freitag, für euch ist das gestern oder letzte Woche oder wie es auch gekommen ist, da habe ich gemeint, ich habe Augenarzttermin. Dabei habe ich es erst einen Tag später gehabt. Und ich bin an dem Tag eben auch noch gleichzeitig krank gesehen, das heißt, mein Gedächtnis ist eher ein bisschen miles gesehen. Behindert gewesen. Meistens. Ja, meistens gesehen. Ich habe gesagt, miles gesehen. Ja, aber trotzdem ist es meistens. Ja. Wahrscheinlich. Egal. Ah. Und dann, ich bin so krank gesehen, habe mich aber nicht wirklich schlecht gefühlt oder ich habe nicht gedacht, jo, ich will jetzt die nächsten 3 Tage krank sein oder so. Also ich habe gedacht, das ist nichts Schlimmes. Dann, ich schaue so auf die Uhr, es hat so 1:30 angezeigt. Ich denke so, Scheiße, mit Termin hat angefangen. Also, fängt jetzt an. Und dann, ich spring so aus dem Bett raus, durch das ich müde und krank gewesen bin, bin ich zuerst einmal umgeflogen, weil mir ist gerade schwarz vor Augen geworden. Stell mir gerade Weißt vor, so ein Gino so, Bett, psch. So klatsch auf den Boden. Dann, ich renn säckle so die Stege durch ab, bin komischerweise nicht umgeflogen. Komm so unten an, was üblich ist, wenn man eine Stege durch abrennt. Und renn zu meinem Velo. Also aus dem Haus und zu meinem Velo. Ich schließe so auf, bin so ein bisschen benommen, weil ich habe Stress gehabt und weil ich so verschrocken bin, weil ich meinte, ich habe verloren, habe ich so wahrscheinlich so einen kleinen Adrenalinschub gehabt und habe mich nicht mehr krank gefühlt wegen dem. Das heißt, ich habe gedacht, ah, ich werde auch gerade gesund, das ist super. Ich ras also so schnell, wie ich kann, die Straße entlang. Ich merke einfach, wie ich so mega schnell einfach wieder müde werde. Ich komme so an und dann ich merke einfach so, Scheiße, ich muss jetzt gehen kotzen. Ich suche so irgendeinen Ort, wo könnte ich jetzt kotzen. Ich renne zum nächsten Garten und kotze einfach drin. Ich kotze. Stell dir vor, jemand sieht das. Ja, ich Du habe schaust eh. einfach so am Morgen auf die schöne Garten an, einen schönen Garten. Es rennt einfach so ein 16-jähriger rein, kotzt rein und rennt wieder weg. Ich habe mich gefühlt wie einer, der gerade irgendwie zu viel gesoffen hat oder so. Ich habe einfach in den Garten Was gekotzt. sagt man denn? Du bist einfach so. Oh, mein schöner Garten, meine Pflanzen, alles. Was ist das hier? Ja, auf jeden Fall, ich bin so dort gewesen, ich renne so dann zum Assen, weil ich muss einfach denken, ah ja, hoffentlich muss ich nicht mehr nochmal kotzen. Nicht nochmal kotzen. Dann Ich komm so an, ich merke so, Scheiße, es ist zu. Habe ich alles nochmal können heimfahren. Ah, es ist so beschissen, wenn du wirklich krank bist, säckelst aus dem Haus raus, kotzt in einen fremden Garten und das alles für nichts. Das ist mir auch schon passiert. Ja? Ja? Ja. Aua. Hä? Nur wir haben Nein. noch hat noch auf meine Kotze drauf Ja. und geschrieben LG, die Polizei, keine Ahnung. Hä, was? Keine Ahnung, ich kann irgendetwas da müssen sagen. Okay, du Holz sagen. Ich habe Ding an meine Kotze gepisst und habe dran geschrieben, ich habe da drauf gepisst. Das ist jetzt mein Territorium. Ah jo, was mal Schnee auf dem Auto gehabt hat, Miles schreibt einfach in Schnee, ich habe auf dein Auto gepisst. Hä? Ah ja. Oder du hast wollen den Doggy hast wollen drauf Ah, den zeichnen. Dog habe ich ja gemacht. Ja, Alter, es sieht so hässlich aus. Ja. Obwohl ich habe Ding, 15 Likes gekauft, 9gag. Okay. Jo, ich hätte ja etwa 15.000 gebraucht, dass die Leute das bemerkt hätten, aber jo. Nein, Gag! Nein. Hey, was mach ich? Ich muss das alles wegnehmen. Teil. Warte kurz, irgendetwas noch mal sagen. Ich bin cool. Wieso sollte ich das sagen? Hä, keine Ahnung, ich hab gedacht, du findest den cool. Ich habe gesagt, ich will etwas sagen. Ach so, ich hab gemeint, du willst sagen, du bist cool. Ja, ich hab. Ah. Tja. Ich bin cool, kann ich ja schon sagen. Ja. Ja, jetzt hast du aber vorher schon abgestritten. Hä? Du hast vorher Ja. schon abgestritten. Was? Eben, dass du es nicht Nein, willst du hast sagen. gesagt, ich bin cool. Na, ich denke, Ja. du bist Du cool. hast gesagt, was soll ich Cool, sagen? Du hast gesagt, was soll ich sagen? Dann habe ich gesagt, ich bin cool. Das heißt, du sollst sagen, ich bin cool. Ah, okay. Jo, es könnte sein, dass ich sagen soll, dass du cool bist. Gut, Ja, aber genau. dann hätte ich gesagt, du bist cool. Gymnasium lässt grüßen. Nein, dann hätte Ja. ich gesagt, Die Welt wurde gespeichert. Die Welt lässt grüßen. Nein, was? Hey. Die Gymnasium lässt grüßen. Oh, warte, können wir schnell alle gehen schlafen? Teil Blitzkrieg. Ich bin gerade Ja. in der Mine, irgendwo unter der Erde und keine Ahnung, wo das ist. Was für dich ein Problem, schnell vom Server zu gehen? Nein, Ah, nicht Schnurren. doch. Gang vom verdammt. Nein, bitte, kannst du schnell gehen schlafen oder vom Server gehen kurz? Ja, sind die schon im Bett? Ja, wir sind im Bett. Miles, leg schnell rein. Die Bettchen. Miles! Da kommt der kleine Schieß rein, leg rein. Miles! Leg! Oh. Kann ich reingehen? Ja, nein, noch nicht. Noch nicht? Bitte. Ah, Maxi, gang raus. Ha, hä? Ich hab ja gesagt, noch nicht! Jo, jetzt kannst du Das rein. ist so gleich. Jetzt? Ja. So. Alter. Oh, es regnet aufgehört. Alter, mein Haus sieht so verschissen aus! Es sieht so scheiße aus! Vielleicht weil das Zeig mal, abgehauen zeig mal, was? Ey, schaut euch das an! Was? Wenn man's Holz wegnimmt, das sieht so verschissen aus, Alter! What the fuck? Es sieht aus wie in so einer richtig hässlichen Kasten! Als hat der größte Noob das baut, Alter! Es sieht so scheiße aus! Alter! Sind du da am Ausrasten? Es Aber sieht du so... sagst, okay, das sieht so aus, wie wenn einer das erste Mal auf Minecraft geht und denkt so, ich mach mir jetzt etwas mega Schönes und poste das auf Reddit. Ey, weißt du was? Mein erstes Haus hat in dem Fall so ähnlich ausgesehen. Mein Haus hat schlimmer ausgesehen. Ich kann mal Ding. Ich kann Von mal Maxi muss man nicht reden. Du hast wirklich können fragen, wo ist dein Haus? Und warum hast du dort alle deine Blöcke an? Du weißt schon, dass du Oh, kannst stirb, stirb! Du Ah, okay. kannst schon eine Truhe machen, wo du alle deine Blöcke an machst. Das ist mein Weißt du, wie Haus. mein Haus ausgesehen hat? Gino, Gino. Hä? Etwa wie das, was ich jetzt gerade mache. Nur es hat keine scheiß Symmetrie gehabt, einfach irgendwie so einen scheiß Kreis angeblättert. Ich habe einen Boden aus Half Slabs gemacht, ich habe aber nichts können drauf platzieren. Und dann habe ich einfach Stock nach Stock, jeden Stock in einer anderen Farbe gemacht. Ein Stock ist aus Erde gewesen. Oh weh. Und eine Erde gemischt mit Cobble sogar. So hässliche Scheiße. Dann Gino, einfach so eine weißt du, wie meine erste 64 Welt Block- bald aussieht? Ja, warte schnell. Aha. Ich habe einfach so eine 64 Block hohe Erde-Dings angebaut. Ja. Dann haben wir dort wollen einen Luftpalast bauen. Das ist einfach so eine scheiß Erdplattform dort gewesen. Und ich hab mich gefühlt, hey, ich habe einen Luftpalast. Okay. Ey, im Fall, der Maxi hat früher noch wirklich nicht können bauen. Also Oh. seine Häuser haben in meinen Augen wirklich nicht schön ausgesehen. Ja. Und, aber, als er ein Survival Map gemacht hat, ey, ich muss sagen, die hat so geil ausgesehen, so eine riesige Burg, es Ja, hat aber mega meine geil ausgesehen. erste Baumap. Ich hab da tagelang hab ich dran gebaut und dann zuerst Dann mal laufen der Chino so voll stolz. Ich als neuer Minecraft-Anfänger zeig so Gino, der schon ein bisschen länger als ich dort Das ist voll hässlich. gespielt habe, zeig ich so voll stolz meine Map und einfach Gino lacht. Gino lacht einfach aus und sagt, was ist das für ein hässlicher Scheiß. Sorry Maxi, wir haben das doch dort noch nicht Und ich bin begriffen. so voll deprimiert. Das ist doch mega gemobbt, Alter. Etwas zum Schluss! Einfach zu Nein! gut gemobbt. Maxi hat jetzt ein Trauma für das Ja. restliche Leben, dass Gino das Scheiße gefunden hat. Ich spiele gerade richtig riskant, Alter. Ich habe ein Herz. Nein, Spaß. Ich kann, glaube mit Maxi go schlägen. Ja! Gang beim Maxi ins Haus rein, er Ja, schießt dir den bitte, ganzen Moment. Bogen ab. Trotzdem, Kühe, ich versuche mich jetzt auf möglichst kreative Art umzubringen. Wie kann man das machen? Was Keine ist Ahnung. gerade despawned? Schau in den Spiegel, Miles, das langt bei dir. Hä? Ja, ich denke dann, Alter, ich bin so geil und stirb. Genau so. Ja, Oh, das warte kurz. ist aber ein bisschen. Ich mach die gute alte. Ah, nein, warte. Oh, ich habe noch zwei Sand, perfekt. Ich hab zwei Sand. Wie das tönt! Ich hab zwei Sand. Zwei Sand, Alter. Warte kurz, Gino, komm mal Was? schnell. Wahrscheinlich musst du halt etwas essen. Okay. Ich kann nichts essen. Du musst jetzt so tun, als würdest du mich an Selbstmord hindern. Los, du schaffst es. Wo bist du? Da. Ach so! Ja. Mach's nicht! Und so. Doch, mein Leben hat keinen Sinn mehr. Nein! Schieß nicht Oh. den Sand! Schieß! Gib den Sand nicht ab! Nein, Miles! Mach's Oh. nicht! Doch, Da. mach's. Du kannst alles von. Da, nimm meine Kohle! Nimm meine Kohle, aber mach's nicht! Okay, Ah, ich komm weg. Kohle. Nein, Spaß. Ja. Nein! Oh, cool. Ah, ich kann mich nicht umbringen, ich bin so was für Scheiße. Zum Ah! Oh, ich habe halbes Leben verloren, ich bin gleich tot. Oh mein Gott. Oh ja. Geil. Doch, verdammt, du Hör auf, Arschloch, Miles! ich mal um. Nein! Hör Das auf! ist ein freies. Ah! Darf ich deine XP? Oder will sie Arschloch, behalten? hast du mich umgebracht. Wahrscheinlich, Komm da her, Alter. wahrscheinlich, Miles! Darf ich deine XP oder will sie behalten? Warte, Ah. das sind meine eineinhalb Level, lass die mal. Oh, zwei Level. Ah, okay. Hä? Klar, hat Ah, ich hab doch etwas. Da können sterben. Oh, hast du etwas zu essen gerade? Du brauchst ja jetzt gerade eh nicht. Nein. Oh mein doch. Gott. Oh Oh ja. Gott, da, da. Ah gut, 13 Stück, hä? Weißt du, was man. Oh mein. Gino. Gino. Hm? Ich habe etwas gefunden. Was? Eine Schlucht in der Schlucht und nebendran ist nochmal eine Schlucht. Okay, cool. Schluchtception. Weißt du, was das heißt? Ah, Creeper Pest fährt wieder an. Ja. Yay! Let's Okay, so. play Minecraft! Okay, gut. Oh mein Gott, Zombie-Armee! Warte, ich komm zu Ich dir. hab schwere Mir ist Bitches. hure langweilig, ich hab keinen Bock, mein scheiß Haus fertig zu bauen. Ich bin zu Wahrscheinlich. Ich muss schnell den Baum reparieren. Hauptsache Zombies laufen in. Ah! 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 Nein! Au, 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 au! Ah! Ja! Ah! Oh, ich töte alle mit Bogen! Wo Oh, bist du, jo, Maxi? Gott. Wo bist du? Wo bist du? In der Höhle. Der hat Kettenrüstung. Ich kann jetzt M, A, M, A, Wort sagen. Miles! Du machst den Baum kaputt! Nein! Nein! Ah! Ah! Oh. Ja, jetzt kannst du jetzt. Kurz. Hoppala. Ah! Okay, Miles ist gut. Irgendwann habe ich doch da ein Schild versteckt, wo drauf steht, Miles ist behindert. Oder irgendwie, irgend so etwas. Irgendwann unter der Stege drunter. Ja. Nein, ich So weiß es eine nicht. Scheiße, Alter, bist du kein Mann und kannst deine Beleidigungen sagen. Das ist so ein Hä? scheiß Argument. Wie will man Beleidigungen sagen? Sie bestehen aus nichts. Du kannst nicht sagen. Doch, kann man. Alles. Sage, Gottverdammt! Hä? Ja, was kann ich dafür, wenn du falsche Dialekt benutzt? Dino ist ein schweizerischer Grammar-Nazi. Er ist ein Schweizer Nazi. Okay, das ist jetzt Provokation gewesen, weil es ist einfach ein anderer Dialekt. Die Provokationen haben. Okay, nein. Was? Ach, wieso Provokation? Ja, es provoziert die anderen, wenn du Dino ihren ist wirklich Dialekt. ein richtiger Grammar-Nazi, Alter. Mir fällt grad auf. Hä? Ja, aber auch im Deutschen ist das so. Nein, es Ja, heißt sagen, nicht zeigen! Okay. Warte, was unsere Zuschauer nicht wissen, in Wahrheit, immer wenn wir zu dritt mit Gino draussen sind, packt er plötzlich sein Hitlerbart aus, klettert an Auf und Dumme und schreit, schreit random, schreit ja. Ausländer auf der Straße, damit sie schreien. Genau, das ist mein Wahre Ich. Ich bin Du dreckiger hure Schafsäckel! Schau dich mal an, du hure Sohn! Okay, das Let's Play ist fertig. Machen wir gerade nochmal eine Runde. Ich bin gerade so gut im Lauf. Okay. Okay, next time around. Nein. Morgen oder nächste Woche, Mega oder wie es auch keine kommt. Tschüss. Ciao. Dann können wir bitte mal.